Vorwärts! Das Kleinrad Trakteurli, überall bekannt. Mit dem Paul am Steuerrad fahrt's übers Land. Es ist nicht riesig, aber dafür mutig. Kleines rotes Trakteurli. Los geht's! Der Peppi, der Böcki und der grosse Blau sind immer unterwegs. Kleines rotes Trakteurli. Los geht's! Los, Trakteurli. Als Erstes müssen wir beim Walti das Mehl holen und die Bäckerei liefern. Langsam. Paul! Paul! Hey, Pepe, was ist? Eine Autopanne! Unter der Eisenbahnbrücke. Der Rösti verstopft die Straße. Du und das Trakteurli müssen abschleppen. Oh je. Wir können gerade helfen. Hm? Hast du etwas gesehen? Oh, schau. Ein Batzen. Findest du einen Batzen, bringt's dir Glück. Heute Morgen, zum Mittag oder auch nicht. Komischer Vers. Den habe ich also noch nie gehört. Weisst, ich habe ihn gerade erfunden. Aber ich glaube sowieso nicht, dass er Glücksbringer Quark. Pauli, hast du heute Morgen zwei da durchgetrieben? Ich bin so mässig reingestanden. So ein Pech, Pepe. Der hat auch ein Glücksbringer nichts genützt. Komm. Bauernhof. Zum Glück habe ich eine Garage. Ich möchte nicht von Tür geschissen. Oh, ist gut. Langsam, Trakteurli. Langsam und vorsichtig. Jetzt ist es nicht mehr weit. Gut gemacht. Du bist zwar ein Kleiner, aber so stark wie ein Ochs. Oh, danke, Paul. Und dir auch, rotes Turbotraktörli. Hoi, Paul. Papi, was machst denn du? Eine Autopanne. Zum Glück hätte Paul das Trakteurli gerade Zeit gehabt. Oh, Papi, du und der Rosti. Seit wann verkaufen dir da Glückslos? Seit letzter Woche. Sind schon fast alle weg. Und, willst du auch nicht zuschlagen? Ich habe nicht gern solches Zeugs. Danke, Nicole. Schon gut. Dabei hast du sicher Glück gehabt. Ein schöner Paul. Und nochmal danke vielmals, Trakteurli. Tschüss. Tschüss. Und wir sollten ein bisschen machen. Wir sollten schon lange beim Walti sein. Ja, hab's gut, Paul. Tschüss, Trakteurli. Hä? Ich habe gar nicht gewusst, dass der Förster heute am Baumfällen ist. Ah, das ist ja der Wirz. Ich glaube, der hört mich gar nicht. Hm? Moment mal, Herr Wirz! Herr Wirz! Herr Wirz, Sie müssen aufpassen, ein Schaf! Der Baum geht direkt aufs Schaf! Nein! Leo, Fähre! Oh. Oh. Herr Paul, auf die Seite! Sind Sie übergeschnappt? Ich hätte Sie schier verdruckt. Der Baum. Er ist fast auf Ihr Schaf gefallen. Zum Glück habe ich es weggeschupft. Was? Oh, Sie meinen... Herr Paul, ich... Danke. Schauen Sie, sehen Sie das? Ein vierblättriges Kleeblatt. Das heisst, heute ist Ihr Glückstag. Ich würde auch gerne eins finden. Oh! Ist Ihnen schlecht? Alles gut, danke. Sehen Sie, Sie haben schon zum zweiten Mal Glück gehabt. Ein gerettetes Schaf, das mich ouch, umgeschupft hat und nicht Sie. Ich glaube nicht an solches. Auf Wiedersehen. Adieu. Komm, Trakteurli. Der Walti denkt sicher, wir haben ihn vergessen. Oh, yeah. Du fieses Schaf. Walti, du hast doch heute das Gäste-WC blau anmalen. Oh, Entschuldigung, Elsi, das WC muss noch ein bisschen warten. Der Paul kommt. Immer das Gleiche. Aber nachher kommst du, gell? Entschuldigung, bin zu spät. Habe ein Problem gehabt. Oh, zum Glück bist du gleich noch vorbeigekommen, Paul. Die Elsi hat nämlich wollen, dass ich das Besucher-WC streiche. Ist das mal? 12 Säcke voll. Oh. Oh. Hat's du etwas gemacht, Paul? Nein, dabei sollte doch heute mein Glückstag sein. Ich habe schon einen Batzen gefunden und ein vierblättriges Kleeblatt. Und jetzt auch noch ein Hufeisen. Was? Kannst du es behalten, Paul. Ein Hufeisen ist ein Glücksbringer. Danke. Du hast in meine Sammlung. Und ich lade den letzten Sack auf. Oh nein, hat's dir etwas gemacht? Oh, wieso passiert mir immer solcher Blödsinn? Komm, die zwei schaffen wir auch noch. So, das hätten wir. Das ist die Rechnung für die Bäckerei. Könntest du die vielleicht gerade abgeben? Klar, ich... Moment mal. Oh, ich habe mein Portemonnaie verloren. Ich habe es sicher noch gehabt, als ich daheim weg bin. Das finde ich doch nie mehr. Wir sind heute schon an so vielen Orten gewesen, Sachen erledigen. Weißt du was, Paul? Ich helfe dir beim Suchen. Zwei Augen sind mehr als eins. Ich habe doch selber zwei Augen, Walti. Du weißt schon, warum ich mitkommen will. Walti, komm jetzt endlich das WC abholen. Oh, das geht nicht, Elsi. Ich helfe dem Paul, er hat das Portemonnaie verloren. Tschüss. Ciao. Hast du auch noch nicht gesehen, Walti? Nein, bis jetzt noch nicht. Hoi, Schaf. Hast du keinen Baumunfall mehr gehabt? Schaf könnte nicht reden, Paul. Hä? Doch, Dörli? Was ist? Ich glaube, das Schaf will doch etwas sagen. Was haben wir denn da? Haha! Was hast du gefunden, Paul? Mein Portemonnaie. Was habe ich gesagt? Hufeisen bringen eben doch Glück. Und ich habe es schon am Pepe gesagt und nachher am Herr Wirz und jetzt auch noch dir. Ich glaube einfach nicht ans Glück. Dann wäre es gescheiter gewesen, wir hätten dein Portemonnaie nicht gefunden. Warum? Weisst, jetzt habe ich noch genug Zeit, um das blöde WC anzustreichen. Ciao, Walti, und danke fürs Helfen. Gut gemacht, Traktörli. Und jetzt gönnt... Moment, Herr Wirz! Ah. Herr Paul, Sie haben mich verschreckt. Schaffen Sie immer noch? Es ist doch schon lange Feierabend. Das ist der letzte Baum. Nach meinem Plan geht er genau dort hin. Man braucht nur eine Turbomaschine und einen Profi-Experten. Und dann klappt alles wie am Schnürli. Ja, da stimmt etwas nicht. Aufpassen, Traktörli! Nein! Fahr hinter Sie! Ich fasse es einfach nicht. Er hätte sollen anders rumgehen. Wenn mit dem Traktörli etwas passiert? Nein! Traktörli! Du bist ja noch ganz. Das ist dann ein Glückstag. Glück? Genau. Das Hufeisen, das Kleeblatt, der Batzen. Vielleicht gibt es ja gleich, das Glück. Weißt du was, Traktörli? Wir sollten uns sofort bei Nicole ein Glückslos kaufen. Aber noch gescheiter geben wir das Geld aus für eine feine Lackpolitur und ein bisschen extra Most für dich. Gell, Traktörli?